overwatch das spiel der spiele das spiel ohne fehler das spiel was jedem spaß macht das spiel des jahres wird ein jahr alt und natürlich gab es neue emotes dazu deswegen werde ich jetzt mal alle neuen emotes zeigen anna bestchen die war genji hanzo jank red jank red jank red Mrasi Orisa Farah Reaper Reeper Reinhard Lotok Soldier 76 Zomper Symmetra Torgern Tracer Widowmaker Widowmaker Und Zenyatta Ja, und das waren sie alle neuen Tanz-Emotes. Welche fandet ihr am besten? Schreibt es doch mal in die Kommentare. Und würde ich sagen, sehen wir uns zum nächsten Mal wieder. Bis dahin. Tschüss! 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 Tschüss!